Ja, hallo liebe Freunde. Ich begrüße euch zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute geht es wieder mal um ein Messer, nein, eigentlich um zwei Messer. Aber es gab jetzt beim großen bekannten Discounter folgendes Messer im Angebot, das Fiskars K40. Und das will ich euch heute vorstellen. Aber das Fiskars K40 will ich euch nicht nur vorstellen, denn als ich mir das angesehen habe, hat es mich sofort erinnert an was? Na klar, jeder, der sich ein bisschen mit Messern auskennt, an das Mora Knife Companion. Ich dachte mir, das ist eine gute Idee, wenn ich beide Messer mal, da die so ähnlich sind, miteinander vergleiche, um zu sehen, welches von beiden wirklich das bessere ist. Beides sind ja Nordmänner. Das Mora Knife kommt ja aus Schweden, also ein Schwede. Und das Fiskars K40 ein Finne. Also großer Kampf der Nordmänner. Damit wir sie aber vergleichen können, packen wir das Fiskars erstmal aus. Fiskars verspricht uns Qualität seit 1649. Na, wenn das keine lange Tradition ist, weiß ich auch nicht mehr. Und das K40 ist ein Universalmesser für sowohl Lebensmittel als auch Holzbearbeitung. Wir werden sehen, wir werden es ausprobieren. Und um zu sehen, ob dieses Fiskars wirklich ein gutes Messer ist, werden wir es antreten lassen gegen unseren All-Time-Favorite, das Mora Knife Companion. Man sieht schon, also sie ähneln sich ein wenig, aber sie sind nicht identisch. Der größte Unterschied fällt sofort auf. Beide haben zwar einen Scandi-Schliff. Beim Mora Knife ist der Scandi-Schliff aber sehr gering, während beim Fiskars der Scandi-Schliff doch über 50% der Klingenbreite ausmacht. Für alle, die noch nicht genau wissen, was ein Scandi-Schliff ist. Der Scandi-Schliff heißt so, weil er ja bei vielen skandinavischen Messern so vorkommt. Und zwar hat er die Besonderheit, dass er nur eine primäre Phase hat und die meisten dieser Scandi-Schliffe keine sekundäre Phase haben. Aber diese primäre Phase, wie man gerade an diesem Fiskars schön sieht, ja, die kann ziemlich groß sein, zwischen 35 und bis zu 75% der Klingenbreite. Der Scandi-Schliff ist sehr beliebt unter den Buschkräftern, weil ich damit sehr gut schnitzen und Holz bearbeiten kann. Also unter den anderen Messerbegeisterten ist der Scandi-Schliff vielleicht nicht ganz so beliebt, weil er das Problem hat, wenn ich mal einen kleinen Ausbruch in der Phase habe, muss ich sehr viel Schleifarbeit leisten, um diesen Ausbruch wieder rauszukriegen. Wir wollen ja heute diese beiden Kontrahenten gegeneinander antreten lassen. Ich habe mir mal überlegt, wir werden mal 6 Punkte bewerten an diesen Messern und gucken, welches von diesen beiden Messern wirklich besser abschneidet. Der erste Punkt ist die Optik. Das ist vielleicht nicht jedermanns Sache. Ein Messer muss vielleicht nicht schön sein, aber ich finde, wenn man sich mit so Dingen gern umgibt, sollten die auch eigentlich optisch ansprechend sein. Der zweite Punkt ist die Haptik. Ganz wichtig für mich bei einem Messer. Wie fasst es sich an? Wie fühlt es sich? Kann ich auch länger damit arbeiten, ohne Schwielen zu bekommen? Das ist also der zweite Punkt. Der dritte Punkt, da werden wir uns mal die mitgelieferte Messerscheide genau angucken. Taucht die denn was? Passt die was? Funktioniert die auch gut? Als vierten Punkt werden wir mal versuchen, ein paar Späne abzutragen von dem Holz. Das mache ich auch immer gern, wenn ich ein Messer teste, um zu sehen, wie schnitthaltig sind denn diese Messer. Dann werde ich als fünften Punkt nochmal meine geliebten kleinen Feuerspänchen versuchen zu machen, weil das auch eine Lieblingsdisziplin für die Buschkräfter ist. Und last but not least werden wir uns mal die Preise der beiden Messer angucken, um zu sehen, ja, welches ist das günstigere und ob es sich denn wirklich lohnt, das günstigere von beiden zu kaufen. Los geht's mit der Optik. Ja. Also ich lege mal beide nebeneinander. Man sieht, sie sind sehr vergleichbar. Ja, die Klingenlänge ist beim Fiskars 10 cm und beim Mora Companion 10,5. Da ist also nicht viel Unterschied, sollte in der Praxis keine Rolle spielen. Wir schauen uns mal die Klingendicken an und da sehen wir schon, ist auch nicht wesentlich ein großer Unterschied.
Gefühlt ist das Fiskars ein kleines Stück dicker an der Klingenbreite. Ein großer Unterschied, ja, haben wir schon gesehen, ist der Scandi-Schliff, der beim Fiskars wirklich sehr groß ausgeführt ist, während er beim Mora Knife relativ gering ausgeführt ist. Die Klinge ist aber nur ein kleiner Teil der Optik, das ist dann eigentlich eher schon die praktische Sache. Zur Optik gehört sehr stark für mich auch der Griff. Wir schauen uns mal das Mora Knife zuerst an. Das hat eine leichte gummierte Oberfläche, an der Ober- und Unterseite einen etwas härteren Kunststoff. Ja. So, schauen wir uns mal den Griff beim Fiskars an. Er besteht nur aus einem Kunststoff. Das ist relativ hart. Ich hoffe, ihr könnt das hören. Dafür hat er natürlich einen sehr großen Guard, einen Fingerschutz hier vorne. Bietet in dem Fall ein bisschen mehr Sicherheit. Zu den Farben, ja, beide sind so schwarz. Das Mora ist abgesetzt mit einem Olivgrün, während das Fiskars so ein leuchtend Orange hat. Das Mora gibt es noch in verschiedenen Farben, je nach Gusto, wie man es haben möchte. So, kommen wir jetzt zur ersten Bewertung. Wir schauen uns die nochmal genau an. Sie sind optisch sehr ähnlich, diese beiden Messer. Mir persönlich gefällt das Mora Knife ein wenig besser, allein durch die Farbgebung. Und man kann dieses Messer auch in verschiedenen Farbgebungen sich bestellen. Also man kann es auch in einem leuchtenden Orange bestellen, wenn man möchte, wenn man eine Vorliebe hat. Ja, aber allein schon diese geschwungene Form gefällt mir wesentlich besser. Deshalb geht der erste Punkt geht nach Schweden. Und ich werde euch im Video dann hier irgendwo die Flaggen einblenden, ja, des jeweiligen Landes, der einen Punkt macht. Also die erste Flagge geht eindeutig nach Schweden. Der zweite Bewertungspunkt, das ist die Haptik. Ja. Wir fassen uns die Messer nochmal an. Ich fange wieder mit dem Mora an. Das Mora, ja, weil es so einen leicht gummierten Griff hat, fasst sich sehr gut an. Ich komme mit der Hand auch gut rum um das Messer. Die Grifflänge ist okay, meine Hand ist nicht die ganz die größte. Wenn ich eine größere Hand habe, habe ich hier aber noch ein Stück Platz und kann damit super arbeiten. Der Guard ist nicht ganz so groß, aber ich denke, für die Arbeiten, die wir so beim Bushcraft machen, völlig ausreichend. Wie bewerten wir nun die Haptik von dem Fiskars? Das Fiskars hat nur einen Kunststoff am Griff, so ein Hartplastik, ich sage lieber mal ein technischer Kunststoff im Deutschen, aber das muss ja nicht schlecht sein. Jetzt, wo ich ihn anfasse, merke ich, ich komme mit der Hand schlechter rum, als ich schließen kann, weil der Griff größer ist und ich bräuchte eine größere Kraft. Der Guard nach vorn ist größer als der beim Mora, das ist gut als Schutz. Hinten raus hat er allerdings wenig Absatz bis gar nicht, sodass es das Rutschen des Messers nach vorn verhindern könnte. So, wie bewerten wir denn nun die Haptik dieser beiden einzelnen Messer? Wer kriegt denn den Punkt? Ja, für mich ist das wieder eine ganz knappe Sache, aber von der Haptik her gewinnt für mich auch das Mora Knife. So geht mit die zweite Fahne, wird auch als schwedische Fahne gehisst hier. Das Mora Knife geht damit 2:0 in Führung. Dritter Punkt unserer Bewertungsliste, die Messerscheide. Die Messerscheide bei dem Mora ist ein Kunststoff, ja, relativ einfach gehalten, wahrscheinlich auch dem Preis geschuldet. Klickt das aber sehr gut ein, das Messer sitzt fest, das ist wirklich verliersicher. Auf der Rückseite haben wir so eine kleine Öse, um es am Gürtel zu befestigen. Das Schöne, was ich an dieser Messerscheide finde, ist, mal gucken, wie ich euch das am besten zeige. Ihr habt hier so einen kleinen Absatz, der ist für den Daumen. Wenn ihr das Messer rausziehen wollt, dann drückt ihr mit dem Daumen dagegen und dann könnt ihr das Messer rausziehen. Das ist eine kleine Entnahmehilfe sozusagen und das finde ich sehr schön. Man kann sie nutzen, man muss sie nicht nutzen. Ihr habt den Blob gehört. Das Messer klickt sehr fest und solide ein und das werdet ihr aus dieser Scheide nicht verlieren. So, wie ist nun die Scheide vom Fiskars?
also auf den ersten Blick sehr, sehr, sehr leicht. Gefühlsmäßig wurde hier ein paar Zehntel Kunststoff gespart. Was mir auch auffällt, ist diese Lasche für den Gürtel auf der Rückseite. Die ist auch sehr, sehr dünn. Ich kann sie anders als beim Mora Knife nicht öffnen, sondern ich muss den Gürtel durchziehen. Aber sie ist sehr, sehr, sehr dünn. Was nicht heißt, dass sie nicht funktioniert. Aber wenn man so ein haptischer Mensch ist und das anfasst, denkt man sich erstmal, okay, hätte man auch 2 bis 3 Zehntel Millimeter dicker ausführen können. Aber das ist ja vielleicht nicht das Entscheidende, sondern das Entscheidende ist ja die Funktion. Also versuchen wir mal, wie sie denn das Messer festhält. So. Auch hier haben wir diesen satten Blob. Das ist auch verliersicher von der Funktion her. Ist diese Messerscheide meines Erachtens genauso gut wie die vom Mora Companion. Jetzt müssen wir natürlich wieder dazu kommen und müssen einen Wertungspunkt vergeben. Und es ist wieder so, ich kann es leider nicht anders sagen. Es ist zwar sehr, sehr knapp, aber auch der Punkt geht ans Mora Companion, weil die Messerscheide einfach einen wertigeren Eindruck macht, ja, und weil er diese schöne kleine Daumenmulde hat. Ich habe wesentlich mehr Vertrauen zu dieser Messerscheide, dass sie auf Dauer auch hält im robusten Einsatz. Wir hissen die dritte Fahne und die ist wieder eine schwedische Fahne. Im Moment ist das noch sehr einseitig. Ja, liebe Freunde, das waren jetzt erstmal so die subjektiven Sachen. Und bis jetzt ist die Sache noch sehr, sehr einseitig. Das Mora führt haushoch. Noch hat das Fisker keine Chance. Aber wir wissen ja, die emotionalen Dinge sind das eine, das praktische Arbeiten ist das andere. Deshalb kommen wir jetzt dazu und schauen mal, wie die beiden Messer arbeiten. Wir fangen mal an mit dem Mora und gucken mal. Ich habe hier natürlich ein sehr hartes Stück Holz. Ja, das Mora arbeitet in seiner bekannten Weise super, nimmt ordentlich Material weg. Man muss natürlich sagen, dass mein Mora schon einige Einsätze hinter sich hat und nicht mehr ganz so neu ist, aber es funktioniert immer noch wie am ersten Tag. So, liebe Freunde, was kann das Fiskars? Ja, das Fiskars ist keinesfalls schlechter, eher sogar noch schneidet es etwas tiefer rein ins Holz. Das liegt vielleicht an der Tatsache geschuldet, dass die primäre Phase doch sehr, sehr lang ist. Für Holzschnittarbeiten ist das Messer wirklich sehr gut geeignet. So, wie bewerten wir nun den Punkt Holzarbeiten? Das ist beides mal ein Scandi-Schliff. Sie verhalten sich ähnlich. Zum Schnitzen sind die Scandi-Schliffe wirklich sehr gut geeignet. Das Fiskars nimmt vielleicht ein bisschen mehr Material weg. Also wenn ich gröbere Sachen machen will, habe ich mit dem Fiskars die bessere Wahl getroffen. Und für feinere Schnitzarbeiten ist natürlich das Mora Companion besser, weil es sich auch ein bisschen feiner führen lässt. Wer kriegt nun den Punkt? Da kann ich mich nicht entscheiden. Hier würde ich sagen, beide Messer bekommen einen Punkt und damit steht es dann 4:1. Zweite Disziplin, ja, was bei mir immer auf dem Programm steht, ist kleine Feuerlöckchen machen. Das ist vielleicht jetzt wieder nicht das richtige Holz, weil es sehr hart ist. Aber wir wollen ja nur die beiden Messer gegeneinander antreten lassen. So, ich hoffe, der Autofokus stellt das scharf. Ich kann das jetzt gar nicht erkennen. Okay, das Mora hat natürlich das Problem, wie alle Scandi-Schliffmesser, bringt natürlich sehr tief ins Holz ein und so ganz feine Löckchen machen ist damit nicht ganz so einfach. Wie schlägt sich nun das Fiskars bei diesem kleinen Löckchen machen? Wir schauen mal. Oh. So, ich probiere es mal wieder im Autofokus.
Löckchen machen ist okay, ist ähnlich wie beim Mohra Companion. So ganz feine Späne kann ich nicht machen, weil das sehr tief eindringt ins Holz. Aber ich denke, zum Feuer machen ist das allemal ausreichend. Späne fürs Feuer machen haben wir auch probiert mit beiden Messern. Da kann ich die Bewertung auch kurz machen. Es nehmen sich beide Messer nicht viel. Ja, die ganz feinen Löckchen kriege ich mit beiden Messern. Also ich persönlich kriege die nicht hin. Kann natürlich sein, dass ihr viel feiner veranlagt seid in der Motorik als ich und ihr bekommt die hin. Aber ich vergleiche das ja auf meinem Stand und ich finde, beide sind gleich gut geeignet. Auch in diesem Bewertungspunkt bekommen beide von mir einen Punkt. Damit steht es dann 5:2. Immer noch Lichtschweden in Führung. Wir sind jetzt fast durch mit unserer Bewertung. Wir haben gesehen, was halte ich bei diesen Messern von der Optik, von der Haptik. Wie funktionieren sie? Das Mohra sowohl als auch das Fiskars. Die Bewertungen sind ja immer noch eingeblendet. Eine Kategorie fehlt uns allerdings noch. Und zwar der Preis. Welches dieser Messer ist denn preisgünstiger? Das Fiskars habe ich immer jetzt beim Discounter um einen guten Preis bekommen. Der war noch einstellig im Euro-Bereich. Und ich habe mich auch mal auf dem Markt umgeschaut. Solche Angebote gibt es eigentlich auch beim Baumarkt sehr oft, dass man das Messer noch um einen einstelligen Euro-Betrag bekommt. Das Mohra gibt es ja in verschiedenen Ausführungen. Das gibt es als Edelstahl-Variante und es gibt als Carbon-Variante. Wir vergleichen hier auch mal die Edelstahl-Variante, weil das Fiskars, hatte ich noch nicht erwähnt, ist auf ein Edelstahlmesser. Und die Edelstahl-Variante kriegt man so ab, mit viel Glück, ab 15 Euro. Also ein Drittel teurer als das Fiskars. Obwohl ich das Mohra immer noch als das schönere Messer empfinde, muss ich den Punkt leider geben an das Fiskars. Ein Drittel günstiger, da hat es den Punkt redlich verdient und somit ist der Endstand, tadadada, wir wissen es jetzt alle, 5:3 für das Mohra. Wenn ihr also ein Messer kaufen wollt, meine Empfehlung ist immer noch das Mohra, universeller, haptisch einfach viel schöner, viel besser. Und da habt ihr lange Freude dran. Und ihr habt auch die Möglichkeit, wenn ihr noch 5 Euro mehr ausgebt, könnt ihr das noch als Carbon-Variante nehmen, falls ihr kein Freund von Edelstahl seid. Den ganzen Vergleich haben wir jetzt aber eigentlich nur gemacht, um euch das Fiskars mal vorzustellen. Ist das Fiskars trotzdem eine Empfehlung wert? Natürlich. Für 10 Euro bekommt ihr ein solides Arbeitsmesser, mit dem ihr schnitzen könnt, mit dem ihr eure Stullen schneiden könnt, Pilze sammeln. Wenn ihr unterwegs am Wandern seid, ein Messer, völlig ausreichend. Wenn ihr das mit habt, könnt ihr die meisten Arbeiten erledigen, die ihr so erledigen wollt. So, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Lasst mir gerne ein Like da. Ja, dann mache ich noch mehr solche schönen Messer-Reviews für euch. Schreibt mir fleißig Kommentare, abonniert den Kanal, wer es noch nicht gemacht hat. Und wir sehen uns dann beim nächsten Video. Und bis dahin, ciao liebe Freunde. Testet Filmzubehör in der Natur, von Kameras zu Mikrofon. Zeigt uns alles ohne zu schonen. Mit Know-how startet er, testet Outdoor-Ausrüstung.